Ihr habt es euch gewünscht, heute kommt es auf den Kanal die Bayerbacher Strandweise aus der Simseer Braumanufaktur. Das Hefeweißbier, das hat eine schöne hellere Bernsteinfarbe, orangener Einschlag in der Nase. Banane, Nelke, Weizen. Ja, cheers, sehr zum Wohl. Leichte Süße, Banane, schön reif, niedrige, bittere, kein Hopfen, Weizen, malzig, weiches Mundgefühl. Vollmundig, Nelke ist auf jeden Fall mit dabei und richtig schön brotige Noten tun sich auf. Insgesamt sehr erfrischend, zitrusige Säure und mit einer leichten Karamellnote noch am Ende und auf jeden Fall auch eine schöne Hefenote. Im Nachttunk wird die Banane ein bisschen intensiver. Zitrusige Säure, grasiger Hopfen, keine bittere, aber es kommt ein bisschen Toffee dazu. Richtig schönes Weißbier, die Bayerbacher Strandweise von der Simseer Braumanufaktur. Wenn ihr mehr über dieses Bier wissen wollt, dann müsst ihr jetzt mal ein langes Video bei YouTube schauen.